Du singst das Lied von Benedikt? War er nicht dein Hund, der eine Krähe anbellt? Ja, so klingt der Abgesang der Liebe. Ich wusste es, als ich ihn erstmals sah. Ach, hätte ich dich nie allein gelassen. Ja, dann wäre ich jetzt die Gräfin von Florenz. Ein trauriges Schicksal. Die Wahrheit ist, ich ging in meine Kammer, du warst für mich verloren. Verzweiflung mir den Atem nahm, nicht nur. Dass eines Mannes blickt, dich machtvoll, als sein Eigentum einforderte, du teures und geliebtes Wesen wolltest, dass auch ich die Freiheit gebe, vor ein Leben hinter Mauern an Benediktens Seite. Das Lesen wäre schon in Padua als sündhafte Begehren angesehen. Die süßen Stunden unserer Schwesternschaft hast du so leichten Sinnes hingegeben. Nimm meine Hand. Dir ist mein Herz gewogen, seit ich denken kann. Als ich wie tot da niederlag, war einzig Trost dein Liebesangesicht. Lass eines noch mich fragen. Schwester, mir treu. Vor diesem heiligen Mönch, sah ich deine. Habt mich an deinen Duld für meine Wunsch! Applaus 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 Applaus